Mehr Applaus, Mensch! Mehr, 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 mehr! Wie geht das? Wir haben 100.000... Jetzt hier! 100.000 Sternen! Ach so geht das, Schatzi. Ach so, ich dachte, das ist ein Stern... Nein, das war der andere. Ach so, schön, dass du da... Ich hab sie echt wirklich fast aus dem Auto gezogen. Ich hab gesagt, ey... Also ich bin in Alltagsklamotten, aber nehmt es mir nicht übel. Nee, sie sieht auch in Alltagsklamotten gut aus. Ne, alle, ist ja alle. Und vor allen Dingen, das Schöne ist, sie hat keine hohen Schuhe an. Das ist gut. Ich wollte sie mir genau noch anziehen, wie ich weiß es. Ich freu mich, dass es so ist. Herrlich. Sollen wir anfangen? Sollen wir anfangen? Besser. Aber erst, weil ich dich jetzt aus dem Wagen gezogen habe... Alle Hände in den Himmel. Alle Hände nach oben. Alle. Alle. Alle! Singen wir das Duett? Ja! Wie heißt das? Ein Freundschaftsring. Machen wir. Hier wieder, come on! Ein Freundschaftsring, der in deinem Herzen schlägt, bis wir uns wiedersehen. Und die Hände! Wir haben den Sommer geliebt und haben viel gelacht. Wir haben den Tag und die Nacht nur zusammen verbracht. Ein Freundschaftsring, der in deinem Herzen schlägt, wenn ich nicht bei dir bin. Der bleibt bei dir, für immer und ewige Zeit. Er bewahrt unsere Liebe vor Leid, bis wir uns wiedersehen. Hier ist die Hände! Von dieser Nächste! Von der Nächste! Von der Nächste! Von der Nächste! Von der Nächste! Wir haben das geschehen! Das geschehen! Genau! Du trägst den Ding wo, an deiner Hand. Oh na! Ein Freundschaftsring, der unseren Namen trägt. Genau! Dang! Deinem Herzen schlägt, wenn ich nicht bei dir bin. Der bleibt bei dir für immer und ewige Zeit. Er bewahrt unsere Liebe vor Leid, bis wir uns wiedersehen. Komm, schmeiß doch mal die Hände vor die nächste Reis. Komm nach, gemeinsam. Yo, here we go. Oh, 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 oh. Ein Freundschaftsring, der unsere Namen trägt und in deinem Herzen steckt, wenn ich nicht bei dir bin. Der bleibt bei dir für immer und ewige Zeit. Er bewahrt unsere Liebe vor Leid, bis wir uns wiedersehen. Ein Freundschaftsbrief.